Die Spinner sprach die Wahrheit. Gondors letzte Festung in Mordor darf nicht fallen. Minas Ithil ist im Untergang geweiht. Wie viel deiner Seele verlorst du durch diesen Ring? Sie sind wahr, deine Vision. Schenk mir noch eine. Ein gefährlicher Wunsch, Weltmeister. Auf Vorsehen folgen Qualen. Entdeckung! Der große Täuscher wird für seinen Verrat bezahlen. Ihre Vision könnte unser aller Rettung sein. Gib zurück, was du mir gestohlen hast. Und ich bringe dir Sauron. Wieso sollte ich, Ringschmid? Du und Sauron seid eins. Amor ist es. Das war eine Rettung? Es wurde mir geholfen, dass du eine Rettung sein.